Eins. Danke nochmal, Alexa von Innosokope21. Wollen wir reingehen? Können wir schon machen. Auf diesen Vlog habe ich gar keinen Bock. Yalla. Ob die Notwendigkeit jetzt gegeben ist, dass dieser Vlog schon wieder losgeht. Ich sag's euch gestern, Frisur perfekt. Ist dir schon mal aufgefallen, dass Inscopes Bart so spitzig ist nach unten hin? Also der geht nach unten hin, ist spitzig. Ich weiß nicht, ob das gut oder schlecht ist. Gesicht beschissen. Bei dem Joke hat es mich beinahe verrissen. Meine allerwunderschönsten. Am 12.12. droppen wir die nächste Ola Kalenikus Kollektion. Aber wartet ganz Boah, die haben mir gerade angeschaut, Chat. Da habe ich sehr, sehr Bock drauf. kurz eine Sache. Wir verlosen jedes Teil aus der Kollektion einmal in die Community. Wenn ihr Bock habt, teilzunehmen. Auf diesen Vlog habe ich gar keinen Bock. Reim. Das war ein Reim, das habe ich gemacht, weil ich. Das hat sich. Fuck. Ah. Schreibt unter diesem Video, nachdem ihr euch den FLOG zu Ende angeguckt habt, eine richtig schöne Rückmeldung zu dem Video. Die darf ruhig auch ein bisschen fantasiereich sein. Und darunter setzt ihr dann euren Instagram-Namen als sozusagen als Autorkürzel. Und jetzt wünsche ich euch wirklich keinen Spaß bei diesem absolut beschissenen FLOG. Revi hat heute Geburtstag. Wir sind nicht eingeladen. Lasst da hingehen. Marc will euch eigentlich Oh, Coronas, da sehe ich mich. Pflegeprodukte verkaufen. Ey, Chat, ich habe, bevor ich die Videos von Inscope geschaut habe, nie Corona-Bier getrunken. Immer nur Billigbier. In Basel ist es das Ankerbier. Ich sage euch ganz ehrlich, Ankerbier beste. Irgendwie so 24 Bier für 9 Franken. Und seitdem wir die Inscope-Vlogs schauen, trinken wir nur noch Corona. Es geht ins Geld. Anker Schmutz. Nee, Anker ist das beste Bier, what the fuck. Aber anstatt dessen taucht er immer nur mit Alkohol Wenn ich schon nicht Corona hab, dann trinke ich's halt. Auf. Das war's morgen mit Gym. Hey Revi, alles Gute zum Geburtstag, Habibo. Komm, komm, lass mal kurz mal rummachen jetzt endlich mal hier. Wir werden heute zu dir nach Hause gehen, habe ich mir sagen lassen. Trag ruhig den Kasten alleine. Wir dann Leute, Nova ist noch drin. Wer ist Nova? Du hast richtig meine Porn drauf. Oha, Starlet Nova. Die ist zu 100% mit Revi zusammen, Chat. Nova ist zu 100% mit Revi zusammen. Ich bin mir jetzt noch sicher, dass Nova mit Revi zusammen ist. Das kann mir keiner erzählen. Ich muss mal Nova darauf ansprechen. Finde ich geil. Du hast gerade in die Cam reingeatmet. Ihr habt die letzten Nova, by the way, sehr, sehr unsympathisch. Mal schon eigentlich kennengelernt, aber ihr lernt sie jetzt nochmal aus einer neuen Perspektive kennen. Mit meinem AMG, Alter. Ich persönlich werde heute nicht so viel Alkohol trinken, Leute, und ich meine es ernst, weil ich muss morgen noch ins Fitnessstudio mit Alexa zusammen. Cap. Und hier seht ihr Marc, wie er fremde Leute anpöbelt. Wait a minute, we're looking for a dancer here. Oh, jetzt wird's ab 18. Damit bin ich raus. Alexa, Alexa, Alexa. Alexa, mach ein Tornado. Wer ist Alexa, Digga? Wer ist jetzt Alexa? Alexa. Wer ist Alexa? Oh nee. Ja. Oh! She came, she crazy. Alexa, danke dir, ja? Ihr wisst, in der letzten Thematik war Ist das die neue Wohnung von Revi? das Thema, hier wird zu viel gesoffen auf dem Kanal, das ist nicht in Ordnung, das ist nicht gut. Aber hübsch auf jeden Fall. Flo, Digga. Flo, geh wieder in deine überteuerten Clubs und trink Belvedere. Entzünde den Tornado! Oh, Digga, er ist so ein Tornado-Gott, Marc. Das erwärmt mein Herz, wenn ich diese Tornados sehe. Genau das ist Inscope Lifestyle, Digga! Danke nochmal für die Bierdusche von meiner Hose. Sportskanone. Endlich sehen wir uns wieder, Mann! Die Party ist gescriptet, oder? Ich habe so ein bisschen das Gefühl, InScope hat sich Alexa geklärt. Wir werden jetzt zusammen was frühstücken gehen und ich hoffe, dass Ron dort nüchtern aufkreuzt. Und zwar beim Bank. Entschuldigung, ich habe ein Alkoholproblem. Nimmst du da 45 Grad Winkel für die optimale Ausführung oder gehst du da schon eher in die Breite? Ich gehe eher so in den 46 Grad Winkel. Okay. Alexa ist gesunde Ernährung sehr, sehr wichtig. Ja, mega. Genauso wie mir. Und deswegen werden wir jetzt mal ganz kurz gucken, Von wo kommt Alexa und wer ist Alexa, Chat? was in diesem Kühlschrank hier für wunderbare Anekdoten reingepackt wurden. Und schön sauber hier ist es hier drin auch. Ne? Ich find's gut, dass ihr auch hier auf eure Ernährung achtet, dass hier einfach alles immer safe abläuft. Also wenn du da runterfährst, Digga, dann gnade dir Gott. Ist hier ein Krankenwagen hier in der Nähe? Nee. 3, 2, 1. Ich weiß jetzt nicht, ob ich das hier auf Twitch zeigen kann, aber ich war letzte Woche, ne, am Sonntag, am Samstag, ne, am Sonntag war ich im Skills Park in Zürich, das ist so ein Skatepark und ich weiß nicht, ob ich das zeigen kann. Das kann ich nicht zeigen. Ich habe hier Ich habe genau das Gleiche probiert, in so einer Quarterpipe reinzudroppen, und ich bin umgefallen auf diese Stange. Und Digga, ich habe hier wirklich so einen richtig großen, ich sag mal, eine Beule, eine richtig große Beule, Digga. Das war halb so groß wie das. Das ist richtig schwierig. Weißt du, was das Krasseste ist? Jetzt danach noch den nackten Mann zu machen. Ganz kurz an alle meine Zuschauer. Macht es bitte zu Hause nach. Könnt ihr mir kurz erklären, wer gestern in meinem Badezimmer gekotzt hat? Spendi! Oha! Wieso kann das Spendi? Ich habe selten jemanden erlebt, der so krass in der Blüte seines Lebens ist wie du. Weißt du, was die Blüte ist? Sag dir, was die Blüte ist? Dass ich blühe. Weißt du, wieso ich blühe? Wieso? Weil die Blüte des Lebens blüht. Wir waren gestern nicht eingeladen bei Rebi seinem Geburtstag und wir sind auch nicht eingeladen, zu Teammates zu gehen. Aber guess what? Ob ich wichse? Ja, klar wichse ich. Ihr werdet es wahrscheinlich nicht glauben, aber ich war gestern im Leg Day und ich gehe jetzt zum Rückentraining. Ich komme dort in diesem Fitnessstudio an und der Fitnessstudio-Mitarbeiter hat seinen Job krass ernst genommen. Sehr, sehr guter Mann. Ich würde gerne eine Tageskarte erwerben. Er sagt so: "Tageskarten machen wir nicht mehr." Okay, Mann, allergütste, kein Problem. Dann würde ich vielleicht sowas wie ein Probetraining oder sowas machen. Einfach, ich bin heute in Hamburg, ich habe Bock, eine Runde zu trainieren. Wenn du ein Probetraining machen würdest und du gar nicht von hier bist, würde das bedeuten, dass du ja gar nicht wirklich interessiert in einer Fitnessstudio-Mitgliedschaft wärst, oder? Gut. De facto hat der Typ mich da einfach nicht trainieren lassen. Wenn es wirklich so ist, dass nur Nico, Spendi und Maverick kommen, wäre das okay. Ich möchte aber dich auch darum bitten, das werden wir morgen natürlich auch nochmal machen, dass du denen auch nochmal klar machst, dass morgen nicht gesoffen wird, solange die Produktion ist. Männer wie wir sind einfach unschlagbar. Männer wie wir stellen Mach mal Stream mit Ron. Ich kenne Ron nicht, Digga. Das schiebt wirklich ganz anders. Nee, ist ein Gastgeschenk. Okay. Für den Leon. Keine Chance. Mama hat so einen geilen Arm. Sehr, sehr heftig. So Schlacht! Was Ich habe geschaut, es war richtig geil, Teammates. reimt sich auf Zitronensorbet? Perfekt. Und deswegen zünden wir jetzt den Tornado. Oh nee, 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 bei Rumathra, das kommt nicht gut. Leider. Hat Rumathra jemals in seinem Leben schon ein Bier getrunken? Ich glaube nicht. Ich habe heute Namenstag. Bitte gratuliert mir nicht. Jetzt bin ich wirklich überhaupt nicht gespannt, was in den Kommentaren steht. Und gebt auf keinen Fall einen Daumen nach oben. In diesem Sinne. Ey, weißt du, was ich schon immer mal machen wollte? Ich hab's irgendwie nicht aufgefangen. Chat, ich habe keinen Plan, was ein Namenstag ist. Scheiß Vlog.